Die Große Lache ist ein ehemaliger Rheinarm. Das Naturschutzgebiet ist zu jeder Jahreszeit wunderschön. Und angenehm ruhig, wenn nicht gerade ein Kieslaster vorbeifährt. Ein guter Ort, um hier zu Hause zu sein. Der Nachwuchs der Enten kann in diesem Feuchtgebiet ganz schnell untertauchen, im Schilf verschwinden und relativ ungestört groß werden. Ein bisschen Zulauf könnte der Bach noch gebrauchen und es soll bald wieder regnen. In der Nacht sind viele Wolken unterwegs und vereinzelt können Schauer vorbeiziehen. Die Luft kühlt sich meistens auf 10 bis 8, im Bergischen Land auf 7 bis 6 Grad ab. Morgen früh ist es meistens noch stark bewölkt mit einzelnen Schauern, aber gelegentlich kommt schon die Sonne durch. Am Nachmittag wechseln sich Sonne und Wolken miteinander ab und es kann wieder etwas Regen geben. Die Höchstwerte liegen bei 12 bis 15 Grad. Am Ufer des Baches verblüht gerade der weiße Schneeball, der sich hier wohlfühlt, weil er so einen richtig feuchten Boden braucht. Statt der weißen Blüten trug er im Winter noch leuchtend rote Früchte. Aber jetzt sind seine Tage in Weiß gezählt, vor allem, wenn es weiter regnet. Am Samstag soll es ab und zu kräftig schütten. Im Tagesverlauf sind immer wieder einzelne Gewitter möglich, bei nur noch 12 Grad. Am Sonntag und Montag scheint dann mal die Sonne. Mal ist es aber auch bewölkt, aber es bleibt wohl weitgehend trocken bei 13 bis 14 Grad. Ein Rundwanderweg führt Spaziergänger um die Große Lache, an Pferdekoppeln und am Feuchtgebiet vorbei. Das darf aus Artenschutzgründen nur von den Wegen aus beobachtet werden.